Marktpreis bei unserem Brand mittlerweile hat ungefähr eine Steigerung von ca. 300% auf 10 Jahren. Das ist natürlich extrem viel, das ist schön, ja, aber du musst auch das Produkt verkaufen können. Das kommt natürlich dazu, ja. Wenn du das Produkt, ich habe zum Beispiel ein Unternehmen, finde ich ganz spannend, für denen haben wir jetzt ein Produkt destilliert, das ist in das Fass gekommen und sie sagen, sie denken über Generationen und das heißt, das werden die Geschenke, die Kundengeschenke in 10 Jahren. Perspektive Ausland. Der Podcast für Unternehmer und Freiberufler, die es ins Ausland zieht. Egal ob Steuerplanung, Auslandsfirmengründung oder Lifestyle-Fragen. Hier geht's jede Woche zur Sache. Und hier sind deine Gastgeber, Daniel Taborek und Sebastian Sauerborn. Ja, wir sprechen ja regelmäßig hier auf unserem Kanal über Möglichkeiten, auch sein Vermögen zu diversifizieren. Da haben wir mit einigen Experten schon gesprochen. Und dann haben sie über so Themen gesprochen wie Anlegen seines Geldes in Aktienfonds, Immobilien, vielleicht auch lieber nicht in Deutschland, aber andere Länder oder Gold, Edelmetalle, Edelsteine, Kunst hatten wir vor kurzem, sehr, sehr interessanter Podcast mit dem Herrn Leskova. Und dann irgendwann ist uns Whisky aufgefallen, als auch ein sehr interessantes Anlagegut, das als flüssiges Gold ja manchmal sogar bezeichnet wird, da können wir nachher nochmal drüber sprechen. Der ein oder andere hat vielleicht schon mal gesehen, also ich selber war schockiert, als ich es gelesen habe, welche astronomischen Summen teilweise auch durchaus ein alter Whisky aufrufen kann. Also ich habe zum Beispiel gelesen, dass bei einer Versteigerung der, ich weiß gar nicht, ob ich es richtig ausspreche, Macallan Fine and Rare, 60 Jahre alt, aus dem Jahr 26, kürzlich für 1,9 Millionen US-Dollar versteigert worden ist. Und also hätte man das wahrscheinlich nicht mit Gold oder was auch immer, Edelmetallen geschafft, aber mit Whisky scheint da einiges möglich zu sein. Also das ist ja im Prinzip, keine Ahnung, da kann man eigentlich ja mehrere Einfamilienhäuser davon kaufen, von einer Flasche Whisky sozusagen. Interessant auch, in der Vorbereitung habe ich mir geguckt, das Marktvolumen scheint auch sehr interessant zu sein. Also man spricht so im Jahr 2024 von 84 Milliarden weltweit. Vielleicht können wir da heute mit unserem Experten auch noch andere Zahlen hören, aber das ist das, was ich so gefunden habe. Und auch für mich sehr interessant, Indien ist auf Platz 1 mit 16 Milliarden Marktvolumen für Whisky. Also durchaus vielleicht auch für den einen oder anderen nochmal ein neuer Markt. So heute auf unserem Kanal aber, kommen wir jetzt, dass wir jetzt auch schnell zum Thema kommen, ein Experte auf dem Gebiet, Peter Affenzeller, der Gründer der Whiskybrennerei Peter Affenzeller. Und lieber Peter, wir sind froh, dass du heute bei uns bist. Du bist ein Experte, du kennst dich mit hochwertigen Whiskys nicht nur aus Österreich aus, aber du hast schon viel Aufmerksamkeit erregt. Das heißt, wenn man deinen Namen googelt oder generell zum Thema Whisky, auch übrigens als Investment, weil du bietest ja die Möglichkeit, auch in Fässer zu investieren, dann findet man dich sehr, sehr schnell. So haben wir dich auch gefunden und sind froh, dass du heute bei uns mal da bist und wir über dieses interessante Thema sprechen können. Und bei uns ist üblich, bevor es losgeht, darf der Gast sich selbst auch mal so, wie er das gerne möchte, den Zuschauern und Zuhörern vorstellen. Und sozusagen hast du jetzt ein offenes Mikrofon dafür. Herzlichen Dank vorab einmal für die Einladung, dass ich heute hier dabei sein kann. Das freut mich natürlich. Und freue mich auch über diesen Austausch, gerade über dieses Thema, was ja auch meine Passion ist. Und daher freue ich mich auf einen schönen Podcast. Ja, mein Name ist Peter Appenzeller. Ich komme aus dem Norden von Oberösterreich. Das ist im Mühlviertel, sagen wir dazu. Das ist eine sehr naturbelassene Landschaft mit grünen Wäldern, weitläufigen Heideland und passt sehr gut natürlich auch da für die Produktion eigentlich. Es ist also die Highlands von Österreich. Ja. Ich habe vor Jahren begonnen, mich zu interessieren. Eigentlich war ich ein kleiner Junge mit der Whisky-Produktion, beziehungsweise habe ich eigentlich begonnen beim traditionellen Schnapsbrennen. So ist eigentlich die Idee entstanden. Ich war da dabei und habe da großes Interesse schon ein bisschen bekommen von der Veredelung von Naturprodukten und so war eigentlich auch der Startschuss zu dem Ganzen. Ich habe da versucht, experimentiert und Jahre später ist dann auch diese Whisky-Produktion entstanden, da kommen wir sicher noch dazu. Aber jetzt einmal eine kurze Erklärung. Das heißt, ich bin 37 Jahre alt, komme eben aus Oberösterreich, dort habe ich die Produktionsstelle
Wir haben nicht nur eine Whisky-Destillerie, sondern eine Erlebniswelt über dieses Produkt gestülpt und haben da eine Führungswelt mit einem Wanderweg, einem Hubschrauberlandeplatz, einer Gastronomie, ein Kaffeehaus, so alles, was dazugehört, und leben da sehr stark inmitten von der Natur, aber sehr stark von der Natur. Und das ist unser USP, ein Familienunternehmen mit ganz tollen Mitarbeitern aus der Region. Und da haben wir sich halt dieser Veredelung von Naturprodukten verschrieben. Jetzt die Puristen würden jetzt ja vielleicht sagen, naja, das klingt zwar alles toll, das klingt zwar alles schön, aber nur ein echter Scotch Whisky, also aus Schottland, kann auch wirklich als Whisky ernst genommen werden, lohnt sich für Investitionen. Könnte ich mir jetzt gar nicht vorstellen, in Whisky aus Österreich zu trinken. Was sagst du dazu? Wie kannst du hier Kunden, sag ich mal, oder auch Investoren, Leute, die sich dafür interessieren, so ein Fass zu kaufen, davon überzeugen, dass das nicht so ist? Ich muss sagen, es hat bei uns ja so begonnen, dass wir vor Jahren die erste Aussendung bekommen haben. Da war ich noch sehr jung, das war eine Silbermedaille auf internationaler Ebene, und das hat ein bisschen mit der Geschichte zu tun. Ab diesem Zeitpunkt an war eigentlich die Idee geboren, eigentlich sich zu verändern, beziehungsweise wenn ich eine Silbermedaille schaffe, dann habe ich gewusst, da kann ich auch Gold schaffen. Und an diesem Punkt habe ich eigentlich dann viel gearbeitet und habe Gas gegeben. Und Jahre später ist uns dann gelungen, in 28 Ländern die erste Goldmedaille zu gewinnen. Das war natürlich ein großer Aufschrei einmal am heimischen Markt. Wie kann das ein junger Whiskybrenner bei einer internationalen Prämierung eine Goldmedaille schaffen? Weil ich halt einfach zu dieser Zeit die richtigen Geschmacksnuancen getroffen habe. Und mittlerweile, zu deiner Frage, ist es so, Whisky wird auf der ganzen Welt mittlerweile hergestellt. Die größte Destillerie mittlerweile haben wir stehen in Japan. Das heißt, es ist wirklich ein internationales Produkt, und das stimmt schon, das Mutterland ist Schottland und Irland, und das wird auch bleiben. Aber heimische Produkte, auch Fine Austrian Whisky, so sagen wir jetzt unser Produkt, haben mittlerweile einen internationalen Stellenwert schon und haben und viele Hotelgruppen oder andere Unternehmen, Restaurants und Co. haben die Produkte schon aufgenommen. Und ich glaube eher sogar, dass es sehr interessant ist, wenn sich andere Länder entwickeln und der Markt sich auch entwickelt, dass das auch für Investoren auch ein interessantes Thema sein kann. Und Schottland ist mittlerweile teilweise schon unleistbar geworden, weil auch dort die Preise angestiegen sind, auch die Steuer höher ist noch wie in Österreich. Das ist auch noch ein Thema, und durch das ist da fast noch lukrativer, in österreichisches Whisky-Invest zu investieren. Sehr interessant. Und wie nennt man jetzt den österreichischen Whisky? Also ich meine, Schottland ist Scotch, dann amerikanischer Whisky ist Bourbon. Wie heißt österreichischer Whisky? The Austrian, oder was gibt es da für einen Begriff dafür? Es ist so, genau, du hast recht, das ist halt immer die Herkunftsbezeichnung mit Scotch und Bourbon. Österreichischer Whisky bleibt österreichischer Whisky, das heißt, der Name ist ja nicht geschützt, du kannst als Destillerie das verwenden. Du wirst heutzutage gefragt, weil Schottland und Irland haben ja zwei verschiedene Schreibweisen mit KEY und KY. Dort weg hat das auch gestartet. Eigentlich mittlerweile ist es so, wenn du eine Destillerie aufsperrst, dann wirst du gefragt, willst du dein Unternehmen so bezeichnen oder so bezeichnen? Du hast freie Wahl mittlerweile. Ja? Und durch das ist die Bezeichnung und der Name eingetragen und aus Whisky international erkennbar. Interessant. Das ist interessant. Ja, übrigens zum Thema Whisky, kommt aus Schottland zum Beispiel oder aus Irland, wie auch immer. Ich habe irgendwo sogar gelesen, einige behaupten, aber vielleicht ist das ja nur ein Meer oder so, dass Polen und Ukraine würde auch für sich beanspruchen, dass der Whisky da eigentlich das erste Mal destilliert wurde und dass das Wort Whisky sogar auf ein altes, ich glaube, polnisches Wort zurückgeht, was Leben bedeutet. Also es ist total interessant, was da so kursiert. Aber das ist ja bei vielen Errungenschaften so, dass immer mehrere Länder so die Patenschaft oder das Patent da beanspruchen wollen. Aber es ist ein sehr interessantes Thema, in dem du dich da bewegst, und kann man auch nur sagen, Glückwunsch zu so einer Leistung, so eine Goldmedaille dann auch zu bekommen. Wie kann man sich das vorstellen? Also wie kriegt man den Geschmack, so eine Geschmacksnote in den Whisky rein? Wie funktioniert sowas? Oder hast du da so eine Vision im Kopf und sagst, ich möchte, dass es ähnlich schmeckt wie dieser oder jener Whisky, und wie kommt es rein ins Getränk? Es ist so, das Rohprodukt oder das Komprodukt besteht ja immer aus Getreide. Das heißt, wir haben 20 Hektar Grund, wir bauen das Getreide selbst an, und somit fängt eigentlich schon diese Verarbeitung vom Rohstoff an, dass wir den sehr gut in der Hand haben, weil das einmal der erste Schritt ist. Die Getreideproduktion muss sauber sein. Ja. Dann auf einmal, wenn wir das Getreide dann ernten, dann kommt es in eine Melzerei. Die weichen das ein mit Wasser, das Produkt fängt zum Keimen an, das Wasser kommt weg,
Und dann wird das getrocknet und geröstet und da sagt man dann Melzerei dazu. Das macht die Melzerei. Und dann habe ich ein Gerstenmalz. Und dieses Gerstenmalz kommt zu uns ins Unternehmen, wird geschrottet, wird mit heißem Wasser in Verbindung gebracht und dann kommt eine eigene Hefe dazu. Und da kann ich schon sehr viel steuern. Die Wasserqualität, die Getreidequalität, ja, welcher Hefestamm habe ich, und da kommt schon jetzt in welche Aromen möchte ich gehen, möchte ich eher trocken, möchte ich es fruchtig, da kann ich schon sehr viel experimentieren. Und wenn ich das festgelegt habe, dann habe ich mir das Rohtest noch, dann gärt das, dann destilliere ich das ab und dann kommt das frische Destillat raus und das frische Destillat braucht schon eine Eigenheit in der Nase. Das heißt, ich kann jetzt schon sagen, wenn das Produkt so und so von der Charakteristik ist, dann ist das einmal ein gutes Setup für den Start. Und dann wird das Produkt noch, ist das wichtig, das richtige Fass zu finden, weil es gibt verschiedene Holzarten, verschiedene Länder. Amerikanische Weißeiche ist ganz anders wie französische Eiche. Es gibt deutsche Eiche, es gibt verschiedene Eichenarten. Und dann gibt es in die Fässer noch ein Toasting, das ist eine Kohleschicht. Das heißt, das macht der Fassbinder, der stellt so ein Fass auf die Flamme, bewegt es, somit wird das seitlich verkohlt und die Kohleschicht ist sehr wichtig, weil es auch der Geschmacksträger von unserem Produkt. Und das heißt, diese Faktor zusammen, das sind schon einige, und dann die Lagerzeit natürlich noch dazu, kommt schlussendlich dann ein Produkt raus. Und ihr müsst euch vorstellen, ich habe ja relativ bald begonnen, habe sehr viel Geld schon investiert gehabt im Unternehmen und habe ja jahrelang nichts verkaufen können. Unser Betrieb hat ja zu einer Zeit geheißen, das ist Verdacht auf Liebhaberei. Habe dann eine Steuerprüfung gehabt, eine schwere, und war natürlich auch die Bank im Hintergrund, war schon nervös, weil ich sehr viel Schulden schon verursacht habe. Eigentlich, ich war mit 26 Jahren, habe ich schon über 1 Million Euro Privatschulden gehabt. Das wird natürlich dann schon ein kritisch, ja. Aber ich habe immer diesen Traum festgehalten, dass unser Produkt auch trinkbar wird. Und das ist natürlich auch gar nicht so einfach, wenn man das den Steueramt beziehungsweise auch der Bank erklären muss. Aber wir haben Gott sei Dank da Glück gehabt, dass die auch irgendwann dann aber eine Leidenschaft erkannt haben und auch diesen Traum und diese Vision, die was ich sehr stark verfolge und lebe. Und dann haben sie gesagt, okay, wir warten das ab, und das war doch Glück auch mit der ersten Auszeichnung dann, 2013 die erste Goldmedaille dann, wo wir die Geschmackscharakteristik genau getroffen haben in diesem Jahr, und somit haben wir eigentlich dann auch ein bisschen einen PR-Schub bekommen, und das war ganz wichtig für das Unternehmen. Auch die Region hat dann einmal sagen können, boah, das könnte vielleicht wirklich was werden beim Waffenzeller, ja. Und so hat sich das eigentlich dann auch entwickelt und ist das eigentlich dann auch entstanden. Jetzt kennt man ja bei irischen und schottischen Whiskys unter anderem zum Beispiel, dass die zum Teil so einen rauchigen und torfigen Geschmack haben, was durch die Produktionsmethode zu tun hat, weil im Grunde früher hier Torf verwendet wurde, um dann, glaube ich, die Gerste zu trocknen oder zu rösten oder sowas. Ja? Gibt es bei dir auch solche Geschmacksnoten? Und ich meine, vieles, wie du ja schon gesagt hast, kommt ja auch durchs Fass. Also ich weiß zum Beispiel, in Schottland und Irland werden ja gerne Sherry-Fässer verwendet. Da ist zum Beispiel ein Problem, dass man immer weniger Sherry trinkt, immer weniger Sherry herstellt. Also gibt es immer weniger Sherry-Fässer. Ist das auch was bei deinem Whisky wichtig ist, oder schon mal benutzte Fässer letztlich zu verwenden, die dann hier für spezielle Geschmacksnoten sorgen? Du hast recht, und zwar, man merkt, du kennst dich bei Whisky schon gut aus, ja. Das heißt, du hast dich da schon super informiert. Du hast recht, die Whisky-Charakteristik und die Fassthema ist ein ganz eigenes. Wir verwenden amerikanische Weißeichen für die erste Basis, weil die gibt dem Produkt eine schöne Vanille- und Schokoladenote ab. Dann kommt das Produkt raus und wird in Sherry-Fässer ausgebaut. Sherry gibt dem Produkt eine schöne weiche Note, eine süße Note im Abgang, gibt dem Produkt so eine Bernsteinfarbe, und das harmoniert sehr schön. Ja. Zum Getreide, auch Turf gibt es in Österreich, man glaubt es kaum. Es gibt in Niederösterreich einen Turfstich, und auch dort haben wir schon Turf geholt und machen da eigene Chargen, um das natürlich auch anbieten zu können. Aber wir haben schon, ich sage immer so, Schottland war schon ein großes Vorbild, ja, aber es war nie eine Vorlage, etwas zu kopieren, ja. Ja. Austrian Whisky ist Austrian Whisky, hat seine Eigenheiten, hat seine Eigenständigkeit und hat auch eine schöne Zugänglichkeit, weil wir eher auf der blumigen Richtung sind. Das heißt, wir haben leicht elegante Süße drinnen, harmonisch, rund wie eine Billardkugel. Also das ist wirklich schön zu trinken und findet auch in der Damenwelt Anspruch oder also eine Zugänglichkeit, weil die sagen, wow, das ist ein Whisky, den kann ich gut trinken. Ja. Wir schauen natürlich auch, das Zielpublikum da auch breit zu halten, und durch das haben wir ein Produkt, was weich ist, elegant ist. Das ist so der Whisky für den Nachmittag. Dann haben wir einen ganz klassischen Single Malt Whisky. Das ist so die Königsdisziplin immer. Und dann haben wir noch einen
Whisky mit rauchen Speckzügen, perfekt zur Zigarre oder mal noch am Steak oder ein gemütlicher Abschluss am Kaminfeuer. Das heißt, da haben wir verschiedene Zugänge auch zu dem Ganzen und wo auch natürlich die Emotion mitspielt, ja. Klasse. Echt interessant. Ja, jetzt will ich es echt probieren dann, ja. Jetzt müssen wir mal die Kurve kriegen zum Investment, weil da interessiert natürlich dann auch folgendes Thema. Also wenn ich jetzt mal investiere bei dir, kann es ja auch sein, ich möchte, dass der Whisky, das Fass, in das ich investiere, dann auch eine bestimmte Note vielleicht hat, die es im Regal bei dir nicht gibt. Da müssen wir dann gleich nochmal drauf zu sprechen kommen. Aber vielleicht, bevor wir zu sehr ins Detail gehen, Peter, wie ist das jetzt? Also, wenn ich jetzt in Whisky investieren will, jetzt hast du ja die Option geschaffen bei dir im Unternehmen, dass jemand, der jetzt sein Geld nicht auf dem Bankkonto weniger werden sehen möchte, zum Beispiel, was ja leider passiert, Negativzinsen und so weiter und so fort, oder einfach durch Inflation, Verlust der Kaufkraft, kann man also jetzt kommen und kann sagen, ein Teil meines Cash-Vermögens stecke ich jetzt und investiere ich jetzt bei dir in Whisky. Kannst du das, was man da bei dir machen kann, mal ganz kurz für unsere Zuschauer und Zuhörer erklären? Und später müssen wir dann auch noch über meine Frage sprechen, ob ich denn da Einfluss auf den Geschmack meines eigenen Investments habe. Aber fangen wir erstmal generell mit der Investmentmöglichkeit an. Vorab, wir haben ein Keller gebaut, das haben wir Whisky Safe dazu, weil das Hab und Gut von unserem Unternehmen eingesperrt. Ja. Wir haben ja die Steuer noch nicht bezahlt, weil wir zahlen pro Liter reinen Alkohol 12 Euro an den Staat. Durch das sagen wir der Whisky Safe dazu. Das ist unsere Schatzkammer und da liegt das Gold, eigentlich da aus Österreich liegt da drinnen das flüssige Gold. Ja, das ist aber ganz wichtig, dass man so einen Fasskeller besitzt oder hat und das war für uns auch herausfordernd, den zu bauen, zu machen, aber schlussendlich ist das gelungen und das schaut auch sehr puristisch, sehr schön aus und dort liegt eigentlich auch unsere Ware. Ja. Wir haben dann im Zuge dessen überlegt, muss ich sagen, wie die Fässer so drinnen gelegen sind, habe ich eine Anfrage bekommen für den ersten Herrn, der sagt, wow, Peter, ich finde das ganz wunderbar, ich möchte eigentlich in so etwas mal schauen zu investieren, kann man sowas machen und Co. Und so ist die Idee eigentlich auch entstanden, Investformen zu gründen. Und mittlerweile gibt es bei uns 3 verschiedene Möglichkeiten, in ein Fass zu investieren. Zum einen ist es so, du sagst, ich habe ein bisschen Geld auf der Seite, ich möchte in ein Whisky-Fass investieren und dann kommst du zu mir. Dann gibt es einen Termin, wir setzen sie zusammen, dann wird über alles gesprochen, wie soll die Charakteristik sein, welcher Typ bist du, magst du eher mehr in die Rauchrichtung, magst du elegant? Was hast du vor mit dem Fass? Willst du das Fass dann nachher irgendwo auf der Whiskybörse versteigern? Willst du es abfüllen dann für Kundengeschenke in 10 Jahren oder was hast du vor? Oder du weißt das noch nicht, das gibt verschiedene Möglichkeiten und dann wird einmal das eruiert. Wir machen dann den Fassbrand für dich. Du kannst sogar bei uns die Möglichkeit, du kannst beim Destillieren sogar dabei sein. Das ist natürlich auch ein großer Vorteil. Das heißt, die Leute liegen gerne dabei und schauen dazu, wie das Fass da auch für sie gebrannt wird und hergestellt wird. Und dann wird das Fass, da wird dein Name dann eingraviert oder es gibt verschiedene Wünsche natürlich auch von den Paten. Und dann wird das Fass für sie hergestellt, das Fass wird befüllt und dann gibt es eine offizielle Urkunde, da gibt es eine Fassübergabe und dann bekommst du schon deine erste Flasche. Deine erste Flasche ist ein White, man sagt dazu New Make, das Produkt hat noch keine Reifezeit und dann kriegst du jedes Jahr eine Flasche abgefüllt und kriegst du gesendet. Und somit kannst du deine Flaschen zu Hause aufstellen und siehst schon vom ersten Jahr, wo das noch durchsichtig ist, transparent, wie sich das Produkt in der Farbe und auch im Geschmack entwickelt. Ja. Und wir sind immer im Gespräch und wenn du zum Beispiel, lieber Daniel, ein Fass bei uns besitzt und dann sagst im 6. Jahr, weil die Reifezeit haben wir auf 10 Jahre einmal festgelegt. Ja. Wenn du jetzt da sagst im 6., 7. Jahr, Peter, ich will aber eigentlich ein bisschen mehr Würze reingeben, dann haben wir die Möglichkeit für unsere Partner, dass wir das Fass rausgeben können und in vorbelegte Fässer bei uns, da haben wir verschiedenste Möglichkeiten, können wir das End ausbauen. Das heißt, am Ende des Tages ist für uns wichtig, dass du nach 10 Jahren nach Hause gehst und sagst, ich habe jetzt ein Fass, genauso habe ich mir das vorgestellt, genauso schmeckt es und genauso wollte ich das auch haben. Das ist mein Ziel. Ja. Und dann kannst du dir selbst entscheiden, will ich dieses Fass abgefüllt haben in Flaschen, will ich das Fass an der Börse verkaufen oder ich will das Fass einfach noch weiter reifen lassen. Diese Möglichkeit bieten wir auch an. Ja. Aber
ab dem Kauf und ab dem Befüllen ist es dein Eigentum und wir übernehmen, das ist eine rechtliche Sache, wir übernehmen für dich die Wartung, die Pflege, geben dir den Lagerplatz zur Verfügung, aber es ist immer ab dem Kauf sofort in deinem Eigentum, ja, weil du bist berechtigt, das Fass dann jederzeit auch abholen zu können. Ja, jetzt habe ich mal hier eine Frage, Peter. Also wäre mal gut, mal das Ganze ein bisschen plastisch zu machen. Also wie groß sind zum Beispiel diese Fässer? Wie viele Liter haben die? Über was redet man jetzt da? Wir machen eine Barrikgröße mit 225 Liter. Ja. 225 Liter Whisky, das ist das Invest und auch über Zahlen zu sprechen. Wir verlangen einen Betrag von 8.500 Euro netto. Das ist der Produktion, das ist das Fassinvest. Ja. Das heißt, da ist dabei, die Steuer ist da abgedeckt, das Fass und der Inhalt, die Produktions- und die Zeiten, beziehungsweise die Arbeitszeiten. Das wird dann destilliert, wird für dich übergeben und dann haben wir die Lagergebühr von 10 Jahren mit eingerechnet. Ja. Wenn du hast ungefähr, man kann sagen, eine Marktentwicklung, da kann man jetzt nicht drauf annageln, aber der Marktpreis bei unserem Brand mittlerweile hat ungefähr eine Steigerung von ca. 300% auf 10 Jahren. Das heißt, du bist zwischen 25.000 und 30.000 Euro mittlerweile bei einem Whisky-Fass abgefüllt und auf den Markt eingeführt. Das ist natürlich extrem viel, das ist schön, ja, aber du musst auch das Produkt verkaufen können. Das kommt natürlich dazu, ja. Wenn du das Produkt, ich habe zum Beispiel ein Unternehmen, finde ich ganz spannend, für denen haben wir jetzt ein Produkt destilliert, das ist in das Fass gekommen und sie sagen, sie denken über Generationen und das heißt, das werden die Geschenke, die Kundengeschenke in 10 Jahren. Das heißt, sie haben ein Storytelling, sie sind dabei beim Destillieren gewesen, das Produkt reift, das Unternehmen reift weiter, die Persönlichkeit entwickelt sich weiter und genauso entwickelt sich auch der Whisky weiter. Und nach 10 Jahren wird das Produkt dann abgefüllt. Sie haben dann ein eigenes Etikett und Logo mit auch unserem Namen natürlich drauf und dann wird es abgefüllt und dann wird das Ganze in Flaschen abgefüllt und dann ist das ein eigenes Produkt, was 10 Jahre gereift ist. Ja. Und das ist natürlich auch eine schöne Sache, wo du halt eigentlich eine Story und eine Emotion dazu bringst. Ja. Das klingt sehr gut, ja. Und der Investor, hast du gesagt, kann im Grunde auch, wenn er will, den Whisky besuchen gehen, sage ich mal so, ja. Ja, genau, er kann das besuchen. Wir haben ja da in diese Richtung auch schon coole Sachen gemacht. Wir haben ja zum Investieren ganz kurz, das ist das Fassinvest, das Große. Das heißt, werde Fassinvestor und dann, wir haben das einige Male umgesetzt. Wir haben Leute aus Deutschland, der hat für seine Kinder 3 Fässer gekauft. Die Kinder wissen noch gar nichts und er will diese vermachen. Ja. Das heißt, finde ich auch spannend. Ja. Das heißt, es gibt verschiedene Formen oder Möglichkeiten, das umzusetzen. Ja. Was ich sagen wollte, das ist das große Fassinvest. Wir haben aber auch, sind auch in der digitalen Branche mitgegangen, natürlich ein bisschen, weil es für uns ja auch spannend ist, wie kann sich so ein traditioneller oder so ein Betrieb modernisieren und mit der Welt mithalten. Und somit haben wir, das ist auch jetzt wie die erste Destillerie eigentlich, die was das jetzt weltweit umgesetzt hat, wir haben das erste Fass digitalisiert. Und das heißt, wir haben ein Fass auf 321 Teile runtergebrochen und verkaufen diese 321 NFT-Teile an einen Kunden. Das heißt, er kriegt einen Anteil wie eine Aktie von einem Whisky-Fass, kann das überall auf alle Plattformen weiterverkaufen und kriegt eben nach 10 Jahren, er kann jetzt die Community mitentscheiden, wie soll die Flasche ausschauen, welchen Stoppel nehmen wir, wie soll das Etikett ausschauen, da fragen wir die ganze Community. Und nach 10 Jahren kannst du entweder deinen Whisky-Anteil, das hast du in Ethereum gekauft, weiterverkaufen oder du kannst nach 10 Jahren deine eigene Flasche Whisky abholen. Ja. Und das ist eine nette Geschichte, weil das ist natürlich am Kryptomarkt ganz was Neues einmal, weil es hat es so noch nie gegeben, sowas umzuwandeln, dass du trotzdem ein Produkt bekommst und nicht nur ein Bild oder irgendeine Kopie, sondern du bekommst tatsächlich eine Flasche Whisky. Interessant. Ich habe noch mal eine Frage, Peter, und zwar die 225 Liter. Wie viel Liter Whisky kommt daraus am Ende? Weil es ist ja im Prinzip dann eine Fassstärke. Einfach nur, damit man sich das vorstellen kann. Also was ist dann das Ergebnis eigentlich von so einem Fass? Du kannst das eigentlich gleich umwandeln. Warum? 225 Liter Whisky mit 60 Volumensprozent wird das gelagert. Du hast eine Verdunstung von 2-3% Schwund im Jahr. Nach 10 Jahren fällt da eigentlich vom Fass ein Drittel. Du füllst das mit Wasser wieder an, mit weichem Wasser. Somit komme ich auf Trinkstärke runter bis ca. so bei 42-43 Volumensprozent und hast dann wieder 225 Liter voll. Ja. Das heißt, im Endeffekt wandelst du nur die Volumensprozent um und bleibst aber von der Litermenge trinkbar
bleibst du auf 225 Liter. Jetzt, Peter, also natürlich jetzt ohne Gewehr, das ist mir schon klar, aber ich meine, wie entwickelt sich denn der Whisky-Markt so momentan? Also wenn ich jetzt sage, okay, ich kaufe jetzt dieses Fass für 8.500 Euro und dann in 10 Jahren zum Beispiel, oder weiß ich nicht, 12 Jahre, wie lange auch immer, verkaufe ich es dann an der Whiskybörse. Was sind da so erfahrungsgemäß die Erträge? Ohne jetzt hier irgendwann einfach so ein Erfahrungswert. Es ist so, dass das sehr stark von der Marke abhängig ist, so ehrlich muss man sein. Es gibt ja viele Produzenten, es gibt namenhafte Betriebe, an dem liegt es eigentlich auch immer. Ja. Das heißt, die Produkt, dass die Voraussetzung der Qualität gegeben ist, das muss man sowieso machen als Produzent. Ja. Aber es geht um den Brand der Marke. Entwickelt sich der Brand weiter, die Marke weiter, entwickelt sich auch das Produkt am Whisky-Markt weiter. Ja. Wir haben durch diese Jahre, wo Sie jetzt das Unternehmen aufbaut, sehr gute Erfahrungen gemacht, ja, und für das bin ich sehr dankbar. Und das ist natürlich auch diese Spekulation. Wird das Produkt, wird der Name, der Brand bekannter, steigt auch dieser Preis. Ich habe gesagt, wir sind circa bei 300%, das ist derzeit, ja. Ich hoffe natürlich, das Ziel ist, dass ich das noch vervielfältige und noch größer wird natürlich, das wäre mein Ziel, aber das ist sehr stark abhängig. Wie du gesagt hast, vorher der Macallan, der teuerste Whisky dieser Welt, der was versteigert worden ist, das ist natürlich ein Produkt für einen Liebhaber gewesen, das hat genau bei dem passt, der hat das Geld auf der Seite gehabt und der Name der Destillerie ist ein Brand, ja, und das zusammen eigentlich hat das eigentlich auch ergeben, ja. Ja. Und dann ist ja immer, wir reden ja, du hast ja gesagt, von 10 Jahren, das heißt im Prinzip da die Frage, was bezahlen die Leute in 10 Jahren, ne, für Whisky, also schon. Genau, das ist das Nächste, was man auch noch sagen muss, du hast keine Gewähr nicht, das hast du aber bei einer Anlage vor allem auch oft schwierig, ja, du kannst jetzt nicht sagen, was ist in 10 Jahren, wird der Whisky noch mehr wert, ist super, ist Alkohol verboten in 10 Jahren, das hat ein Fassinvestor mal gesagt, ich habe gesagt, ich kann es Ihnen nicht garantieren, vielleicht darf man in 10 Jahren kein Alkohol mehr trinken, hat er gesagt, das war sowieso das Beste, weil dann ist er unbezahlbar, ja, also wie gesagt, es gibt natürlich verschiedene Art und Weisen, aber im schlechtesten Fall, und so ehrlich muss man sein, im schlechtesten Fall, im Worst-Case-Szenario, hast du 225 Liter Whisky, die was konsumiert werden können, die was verschenkt werden können, mit der ein Gegengeschäft vielleicht gemacht werden kann, ja. Und durch das ist das Restrisiko am Ende des Tages wieder sehr gering, um die 8.500 Euro, was ich noch für einen Output bekomme, ja. Ja, genau, 100%. Es ist ja nicht jetzt einfach nur ein Stück Papier, was ich habe, also irgendwie so eine Aktie, sage ich jetzt mal, sondern ich habe ja wirklich einen Sachwert und von dem kann ich ja dann auch jetzt hier daran persönlich profitieren. Wenn man Whisky mag, meine ich, dann hat man im Worst Case, wie gesagt, wie du es beschrieben hast, habe ich halt dann 200 Liter Whisky, die ich dann verschenken kann oder selbst trinken kann oder sonst was damit machen kann. Ja, aber das heißt, selbst wenn man jetzt nicht in der Lage ist, es ertragsreich zu verkaufen, steht man nicht ohne da. Ja, und das ist natürlich attraktiv. Ja. Ich kann das sagen, dass circa, ich denke mal, 80% von unseren Investoren sind Leute, die sind interessiert, denen gefällt das System und die wissen eigentlich noch nicht, was sie in 10 Jahren damit machen. Aber sie sagen, ich bekomme auf der Bank zurzeit wenig Zinsen, beziehungsweise es ist schwierig, sie wissen jetzt nicht, was soll sie kaufen, ja, durch die Gebühren oft wird Geld weniger, jetzt sagst du, weißt du was, sowas ist für mich eine nette Geschichte, in sowas investiere ich und möchte eigentlich wissen einmal, wie sie das rauskristallisiert und die Leute freuen sich, wir machen das jetzt ein paar Jahre, sie bekommen die Flasche abgefüllt, sie schicken uns Fotos, wie die Flaschen nebeneinander stehen, wie die Farbe vor allem in das Produkt kommt, durch diese Reifung, durch diese Oxidation. Sie verkosten das Produkt zu Hause, sie kommen vorbei und fotografieren sie mit einem Fass. Also da ist schon eine Verbindung. Und das finde ich natürlich schön und auch wie letztens der Herr, der hat das für seinen Enkel gekauft oder ein Unternehmer war gerade letzte Woche da, der hat ein Fass gekauft, der hat ein Kind bekommen und hat das seinem Kind gewidmet mit den Namen und der sagt, der will die Reifezeit länger haben, der will die Reifezeit von 18 Jahren haben und zum 18. Geburtstag kriegt das Kind ein Whisky-Fass von seinem Vater geschenkt. Ja, also das gibt's auch. Ja. Auch interessant. Jetzt hast du was von einem Hubschrauberlandeplatz erzählt. Erzähl doch mal, wieso braucht eine Whisky-Brennerei einen Hubschrauberlandeplatz? Das Ganze hat so begonnen, dass ich die Produktion gemacht habe und wollte das Produkt eigentlich
verkaufen und erklären und habe festgestellt, dass die Zugänglichkeit extrem schwierig ist, weil es gibt die Kenner, das sind aber auch die Kritiker, muss man sagen. Und dann gibt es die Masse, der Mainstream, der was sich nicht auskennt und wo das Produkt schmecken muss. Ja. Aber es ist sehr schwierig, ein Produkt zu erklären, weil man nicht weiß, wie viel Handarbeit das da dabei ist und was die Nuancen, warum sind die Nuancen so, warum schmeckt es nach Rauch oder Torf, warum schmeckt es süß nach Schokolade. Durch das bin ich draufgekommen, ich muss das Produkt zugänglicher machen und habe eine Führungswelt aufgebaut. Und diese ist sehr gut angenommen worden. Das heißt, wir haben Reisebusse, Gruppen, junge Schüler, da geht es nur um Marketing und Firmenaufbau, bis hin zu einem Ferrari-Club, die was einen Ausflug machen, die Landschaft nützen und ein Ausflugsziel benötigen. Und da kommen sie in die Whisky-Destillerie, wo es aber auch einen Kaffee gibt zum Beispiel. Ja. Und durch das habe ich diese Erlebniswelt und Genusswelt sagen wir dazu aufgebaut und habe da Zugang geschaffen zu der Produktionsstelle. Und das war ein guter Schritt in der Entwicklung von Unternehmen, weil Leute auf einmal gesagt haben, sie hätten das nicht gewusst, wie viel Arbeit, Liebe, Hingabe und vor allem die Natur da mitspielt, dass so ein Produkt am Ende des Tages rauskommt. Wir haben da ein Whisky-Kino, man steht im Fasskeller, man sieht durch viele verschiedene Unterstützungen, Multimedia und auch, was man angreifen kann und riechen kann, was da auch dabei ist. Und das habe ich umgesetzt und das hat Zugang geschaffen und das hat natürlich, wenn man einen guten Pro-Kopf-Verkauf ein Unternehmen, das muss man sagen, das macht 50% von unserem Umsatz aus im Betrieb, wird bei uns Abruf direkt in der Destillerie verkauft. Ja. Und das zusammen hat eigentlich dann dazu bewirkt, dass man sich immer überlegt haben, was kann man noch dazu anbieten, was kann man noch anbieten. Und eines Tages habe ich einen Hubschrauberpiloten auf einer Veranstaltung kennengelernt. Und der hat zu mir gesagt, ja, ich habe gesagt, was arbeitest du? Er sagt, er ist Berufspilot. Sag ja, spannend, habe ich auch noch nie kennengelernt. Und habe ich gesagt, ich träume schon ewig davon, dass einmal ein Hubschrauber bei uns landet, aber nicht die Rettung, sondern ein privater Besucher. Und dann hat er gesagt, okay, was machst du am Sonntag? Ich komme zu dir. Und da habe ich gesagt, wirklich? Und er sagt, ja, ich besuche dich. Ich fliege zu dir, du hast ja Grund neben deinem Haus, das schaffen wir schon irgendwie. Und das hat er genau auch so gemacht. Er ist dann zu uns gekommen und ich war ganz begeistert. Der Hubschrauber landet, der steigt da aus und wir haben sie unterhalten und nachher dann habe ich eine Runde mitfliegen können mit ihm und ich war so begeistert, dass ich gesagt habe, sowas braucht der Whisky-Destillerie einen Landeplatz und somit können wir dieses Package anbieten, auch du kannst mit Hubschrauber zu uns kommen oder einen Familienausflug oder ein Hochzeitsgeschenk. Und haben da eine Kooperation dort abgeschlossen, habe dann diesen Hubschrauberlandeplatz gebaut, das war gar nicht so einfach mit den Genehmigungen, diese zu bekommen, das hat Jahre gedauert und jetzt mittlerweile haben wir, ich sage mal so 30, 40 Landungen im Jahr und wo Leute mit den Helikopter uns besuchen, Führungen bei uns machen und das ist auch ein leistbares Package mittlerweile geworden und das kommt sehr gut an und ist natürlich eine Attraktion im Unternehmen. Eine Sache sollte man vielleicht nochmal sagen zu dem Whisky-Investment auch, wie hier die steuerliche Position ist. Also zumindest in Deutschland ist es so, ich bin mir ehrlich gesagt nicht sicher, wie es in Österreich ist, aber in Deutschland ist es so, dass es sich ja hier dann um ein privates Veräußerungsgeschäft handeln würde und unter der Annahme, dass ich das nicht gewerblich mache oder hauptberuflich und den Whisky dann besitze länger als ein Jahr, wäre es in Deutschland dann steuerfrei. Ja, also wenn ich jetzt hier als Deutscher oder als deutscher Steuerzahler, besser gesagt, hier bei dir den Whisky zum Beispiel kaufen würde, was natürlich schon interessant ist, ja, auch im Vergleich jetzt zu Aktien oder irgendwie sowas, wo ich ja dann immer hier dann noch die Abgeltungssteuer bezahlen müsste, wäre der Whisky eben im Verkauf dann steuerfrei. Wir dann die Alkoholsteuer schon errichten. Das heißt, wir bringen das schon ein, bezahlen das im Voraus. Somit gibt es da keine Probleme. Die Alkoholsteuer muss abgeführt werden und die anderen Steuer wenn der Fassinvestor noch sein Fass privat verkauft oder am Markt einführt, wer ein Unternehmen hat, dann muss er die Mehrwertsteuer abgeben, aber ansonsten bist du, wie du sagst, ja, wenn du das privat machst, bist du eigentlich steuerfrei. Ja. Ja, sehr interessant. Ja, kann man einfach nur sagen. Denn wenn jetzt jemand sich dafür interessiert, also wie sind jetzt so die Schritte? Also nehmen wir mal an, Zuschauer, Zuhörer fanden das Gespräch jetzt interessant und sagen, okay, ich würde jetzt mal 1, 2, 3 Fässer investieren. Wie geht man jetzt vor? Es ist so, dass wir eine eigene Broschüre oder die FAQs bearbeitet haben, eigentlich für so ein Fassinvest, ja.
Das versenden wir sehr gerne vorab. Termine werden immer nur mit mir ausgemacht. Meine Mitarbeiter nehmen so Anfragen wahr. Es werden Termine dann oder Calls ausgemacht oder Treffen, auch bei uns im Unternehmen. Dann sitzt man sich da zusammen, dann spricht man darüber, dann lernt man diese Person auch kennen, was möchtet ihr haben, in was würdet ihr investieren, weil wir machen das dann ganz genau ausgearbeitet, dass wir den Geschmackrichtung ein bisschen wissen. Und dann wird es 50% gibt es dann eine Vorauskasse, weil wir sofort beginnen mit der Fassbestellung, die Gravur, die Grafikerin arbeitet und. Also das heißt, da gibt es schon eine Leistung, 50% werden da in Rechnung gestellt. Dann wird das Fass übergeben. Das dauert circa von der Bestellung bis zur Umsetzung, sage ich mal, schaffen wir es mittlerweile so in 6 bis 8 Wochen. Ja. Und dann wird erst die Zweitrechnung gestellt und dann gibt es einen eigenen Vertrag dazu. In diesem Vertrag ist der Eigentum beschrieben, es ist auch versichert, wir haben eine eigene Police. Das heißt, sollte der Worst Case passieren und wir einen Brandfall haben, ist das Fass versichert. Das heißt, entweder auf Zeitwert oder höher oder du kannst das Fass natürlich auch neu bestellen bei uns mit diesem Zeit wieder drinnen. Aber wichtig ist das, wenn du jetzt zum Beispiel ein Invest machen willst und willst nach 10 Jahren dann das Fass verkaufen oder auf einmal verlieren wir im 9. Jahr das Unternehmen durch einen Brand oder durch irgendeinen Worst-Case-Fall, dann sollst du das Geld bekommen oder die Möglichkeit und durch das haben wir das auch sehr gut versichern lassen und du kriegst das auf den Maximalwert ausbezahlt. Das heißt, genau, das ist das Firmenwert oder das Invest, wie es wir auch jetzt rechnen beim Verkauf von Flaschen. Das ist schon sehr gut. Ja, es gibt jetzt auch bei euch letztlich keine Wartezeiten. Das heißt, also mir ist schon klar, das Fass muss hergestellt werden, alles, aber so von der Produktion her, da kann ich im Grunde sagen, sobald das Fass bereit ist, habt ihr die Kapazität, um dann auch zu produzieren und dann auch mit der Befüllung des Fasses dann letztlich, also natürlich muss erst destilliert werden, dann das Fass abgefüllt werden. Ja, es gibt dann immer Wünsche, das haben wir auch schon gehabt, zum Beispiel, es war der hat an den und den Tag Hochzeitsdatum, es wäre schön, wenn das Produkt genau an diesem Tag geschaffen werden kann, dann bemühen sie wir natürlich, weil wir ja, sage ich mal, 5 Tage in der Woche die Produktion ja offen haben und wir können sie die Produktionstage vom Destillieren da oft auch richten oder verschieben. Das heißt, wir gehen auf solche Wünsche natürlich auch ein, aber wie du sagst, ja, die Produktionszeiten sind da relativ kurz. Es kommt das meiste, die längste, was wir brauchen eigentlich mittlerweile ist die Fassproduktion, weil die Eiche und diese Rohstoffe mittlerweile in dieser Qualitätsstufe schon schwierig werden und die Tagespreise immer höher. Und durch das sind so Fässer schon so teuer, weil bei uns kostet mittlerweile ein leeres Fass im Einkauf um die ca. 1.000 Euro. Und das ist schon sehr intensiv. Und das heißt, da muss man immer schauen, okay, wir haben oft Produktionszeiten schon eben von 4, 5, 6 Wochen drauf, dass wir so das Fass, genau wie wir das wünschen und wollen, auch bekommen. Und das ist eigentlich mehr gerade das Handicap. Das Produktion selbst, das funktioniert eigentlich relativ rasch. Wir haben einen Produktionsplan, wo du ein Fass investieren möchtest, dann reden wir in der Produktion zusammen mit unserem Brennmeister, wann machen wir dieses Produkt genau so, schreiben den Plan und sage jetzt einmal, in 1, 2 Monate können wir das immer unterbringen, dass wir das produzieren. Ja. Und wie muss ich mir jetzt, du hattest vorhin immer wieder mal so gesprochen, mal angenommen, ich habe den Whisky, der ist dann bei dir 10 Jahre, du hattest vorhin immer wieder mal gesprochen, so eine Whisky-Börse. Wie muss ich mir das vorstellen? Also ist das eine Auktion oder was ist das genau? Wie funktioniert das? Es gibt verschiedene Plattformen. Es gibt national, Europa, es gibt auch nur in Österreich oder Deutschland Warenhäuser beziehungsweise auch Versteigerungsmöglichkeiten, wo man Spirituosen, Sachen, Güter, Luxuswaren versteigern kann. Ja. Und da gibt es genau so eine Whiskybörse, wo man sagt, wir haben eine Whiskyflasche von 1985, das ist ja das Produkt, ja, der Ausrufungspreis ist von der und der Person dieser Betrag X, ja, und dann kannst du da drauf bieten oder machst einen anderen Vorschlag, gibt es verschiedene Möglichkeiten. Genauso ist es auf Fässer, es werden Fässer auch verkauft auf so einem Markt. Es gibt aber auch mittlerweile Destillerien oder auch andere Hersteller, die was interessiert sind. Also mittlerweile ist das ein Produkt geworden, wo es auch sein kann, dass andere Private auf das zugreifen und sagen, ich habe da großes Interesse, warum nicht? Ich kaufe mir ein Fass, was 10 Jahre schon gereift ist und ich lasse das weiterreifen oder ich fülle das ab. Also da gibt es verschiedene Zugänge und der Tagespreis ist zurzeit sehr hoch. Whisky aus Invest ist mittlerweile exorbitant hoch, muss man ganz ehrlich sagen. Ja. Und sind wir sehr gespannt, wie sich der Markt auch noch verhält, wie es weitergeht. Ja. Ja, also wir müssen dich mal mit dem Herrn Leskovar zusammenbringen und da kann der mal erzählen, wie man durch Einschusslöschung
den Preis steigern kann. Ja, das ist aber mal ein anderes Thema. Ja, sehr, sehr interessant. Wenn jetzt jemand sagt, ich würde gerne mal wissen, wie der Whisky schmeckt, wo kriegt man denn den Whisky zu kaufen? Es ist so, dass wir online relativ gut aufgestellt sind. Wenn ihr zum Beispiel sagt, ich möchte vom Affenzell einen klassischen Single Malt Whisky haben, dann kann er den online ganz normal bestellen und wir senden diesen. Wenn einer sagt, er will ein Fassinvest machen und er ist da und dort interessiert, da können wir Großproben natürlich auch versenden, einmal, dass man mal die Richtungen feststellt, ein bisschen, was der Kunde haben möchte oder was ihm schmeckt. Ja. Aber im Grunde ist es immer das Gespräch wichtig, dass man da eigentlich die Richtung ein bisschen findet, ja, was die Herren möchten. Wir sind im ausgewählten Fachhandel, das heißt, die, was sich spezialisiert haben auf Luxusprodukte bzw. Spiritosen, da sind wir vertreten. Wir sind erhältlich in verschiedene Gastronomie- und Hotelleriebetriebe und natürlich auch bei uns im Unternehmen. Wir sind in keinem Großhandel drinnen, das ist nicht unser USP und auch nicht so unbedingt die Philosophie unseres Betriebes. Wir wollen keine Industrienet werden, sondern wir sind eine sehr exklusive Manufaktur und das wollen wir sehr beibehalten. Klasse. Und hast du eigentlich oder ist das ein Betriebsgeheimnis, so prominente Persönlichkeiten, die deinen Whisky schon mal getrunken haben und gesagt haben, toller Whisky? Ja, wir haben da viele bekannte Leute, die was man kennt aus Wirtschaft und Co., die was bei uns auch Fassinvest abgeschlossen haben. Das freut uns natürlich auch, aber nicht nur das, mich freut es ja auch, Leute zu bekommen, die was viel gearbeitet haben und sagen, jetzt in der Pension, sie haben sich das jetzt verdient, sie wollen jetzt ein eigenes Fass haben und möchten da jetzt einfach zuschauen beim Reifen und möchten da mit dabei sein. Finde ich genauso spannend. Also wie gesagt, das ist jede Persönlichkeit, die was unseren Betrieb da auch besucht oder bei uns investiert oder auch bei uns eine Flasche kauft, finde ich spannend oder interessant und ist für uns natürlich auch wichtig. Ja. Wenn ihr bei unserem Unternehmen einmal besucht, an einem Wochenende, ist das immer ganz spannend, weil es sind Radfahrer bei uns, es sind Pensionisten, Senioren, Feuerwehrverbände, Musikkapellen, aber auch, wie gesagt, der Burschi-Club oder der Senator war alles schon bei uns und das finde ich eben so spannend, weil jeder gleich auch behandelt wird und das ist ganz wichtig eigentlich, so einen Ort der Begegnung zu schaffen, wo ein Produkt das eigentlich das zusammen verbindet. Ja. Ja. Das ist sehr interessant. Ist schon fast ein schönes Schlusswort gewesen, oder? Könnte man so fast stehen lassen. Sehr schön. Ja, ich kann nur sagen, sehr, sehr spannendes Thema, Peter. Also ich denke, wir sollten mal vorbeikommen, Sebastian. Wir sollten uns das mal absolut klar. Das ist ja sowieso, genau. Destilleriebesuch ist ja immer eine doch sehr interessante, ist immer sehr interessant. Ja. Ganz herzlich eingeladen, unser Unternehmen zu besuchen. Freut mich natürlich, wenn ich euch bei uns im Unternehmen sehe, wenn wir das ein oder andere Produkt verkosten können gemeinsam und das macht natürlich auch Spaß und das Produkt Whisky, wie gesagt, wir haben ja auch Produkte gegründet, kombiniert mit Schokolade, mit Konfitüre und Co. Übrige, wo unser Produkt auch mit einfließt, wo es auch für Genussmenschen oder die, was es noch werden wollen, natürlich auch immer ein schöner Einstieg ist. Ja. Klasse. Also wir werden deine Kontaktdaten am Ende des Videos einblenden und können einfach nur alle Zuschauer und Zuhörer, für die das Thema interessant ist, bitten, auffordern, kommt mal vorbei. Ne? Besucht den Peter. Gerne. Meldet euch bei uns im Unternehmen, meldet euch per E-Mail oder Telefon. Wir senden euch die Informationen zu. Wir können da sicher alles klären und ich freue mich auf Anfragen natürlich und auf den einen oder anderen Fassinvestor oder Fastpaten, sagen wir immer dazu, also ein Pate. Und dann freuen wir natürlich, diese Leute bei uns begrüßen zu dürfen. Sehr gerne. Dann, also vielen herzlichen Dank, Peter. Bleib fröhlich und danke für den Teil. Danke, Sebastian. Danke dir, Peter. Tschüss. Danke, einen schönen Tag. Ciao. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.